über meinen Gott jubeln, denn er hat mir die Gewänder des Heils angezogen und mich die Robe der Gerechtigkeit gekleidet. Ich bin wie ein Bräutigam, der mit priesterlichem Kopfschmuck geschmückt wurde, wie eine Braut, die sich ihren Schmuck angelegt hat. Warte mal, da haben wir Gendarritt, ich sag da. Erst ist die Person Mann, dann ist die Frau. Warte mal, da haben wir Gendarritt.